Meine lieben Zuschauerinnen, meine lieben Zuschauer, ich begrüße Sie ganz herzlich zu meinem YouTube-Kanal Elektrotechnik Basis 123. In dieser Videoaufnahme werden wir lernen, wie Bohrlöcher in der Wand zugespachtelt werden. Dazu benötigen wir alles, was wir jetzt in der Videoaufnahme sehen. Wie wir in der Videoaufnahme sehen können, benötigen wir für unsere Arbeit einen Gipsbecher, Bau- oder Elektrikergips, ein Spachtel, ein Pinsel und einen Schwamm. Außerdem benötigen wir einen Behälter mit kaltem Wasser. Bohrlöcher mit kleinem Durchmesser können wir einfach mit Bau- oder Elektrikergips zuspachteln. Bau- oder Elektrikergips können wir in allen Baumärkten kaufen. Wir nehmen bei der Bearbeitung vom Bau- oder Elektrikergips kaltes Wasser. Meine lieben Zuschauer, wir werden jetzt genauestens die Arbeitsschritte in der Videoaufnahme sehen. Deshalb möchte ich im weiteren Videoverlauf nichts mehr dazu sagen. Bleiben Sie weiterhin aktuell auf meinem YouTube-Kanal. Dazu empfehle ich Ihnen einfach, meinen YouTube-Kanal zu abonnieren. Denn das Abonnieren von meinem YouTube-Kanal ist für alle Zuschauer kostenlos. Es werden noch viele Videos im Fachgebiet Elektrotechnik hier auf meinem YouTube-Kanal folgen. Bewerten Sie auch diese Videoaufnahme. Wenn Ihnen in dieser Videoaufnahme etwas aufgefallen ist oder wenn Sie einfach zu diesem Themenbereich etwas sagen möchten, können Sie dies gerne im Kommentarbereich unter dieser Videoaufnahme notieren. Bleiben Sie, meine lieben Zuschauer, in Ihren Kommentaren dabei fair und sachlich. Ich wünsche Ihnen noch gesunde und erfolgreiche Tage. Auf Wiedersehen.